Moin Moin! Und schon ist der letzte Tag hier in Prag angebrochen. Morgen geht das dann wieder nach Hause. Hoffentlich fährt der Zug auch, weil ab morgen 22 Uhr soll ja die Deutsche Bahn streiken. Bis jetzt fährt aber unser Zug noch. Aber da sollen wir uns jetzt erstmal nicht drum kümmern. Wir sind gerade unterwegs wieder auf den Prager Burgberg. Mal von einer anderen Seite. Zuerst wollen wir in eine Nationalgalerie, wo es wieder ein paar Bilder zu sehen gibt. Da wollte Liz unbedingt hin. Mal sehen, was es da so Spannendes zu sehen gibt. Und vielleicht kann ich da auch ein bisschen filmen, weil gestern im Agneskloster ging das ja nicht. Und das gehört übrigens auch zur Nationalgalerie. Danach hatte ich einen Punkt. Da ist eine sehr schöne historische Bibliothek hier in Prag, die wir uns noch anschauen möchten. Und dann ist der Plan, einen Friedhof zu besichtigen. Da, wo wohl einige Schönes wohl zu sehen gibt. Wobei, also von den Bauwerken, von den Grabsteinen und so. Ne? Wir sind jetzt wieder auf dem Burgberg angelangt. Hinter mir zu sehen ist der Präsidentenpalast. Und wo wir hier ankamen, muss ich wieder ganz schön böse ausgesehen haben, weil ich wurde gleich mal gefilzt. Also hier kann es dir wirklich passieren, dass die Polizei dich anhält und du dann einmal ganz kurz durchsucht wirst. Übrigens für Drohnenflieger, hier oben ist Drohnefliegen verboten. Wir sind jetzt hier in der Nationalgalerie angekommen. Leider habe ich mein Ansteckmikrofon unten am Rucksack vergessen. Aber ich hoffe, es geht trotzdem. Die Galerie, besser gesagt die Gesellschaft, die die Sammlung ja eröffnet hat, hat es sich gebildet Ende des 18. Jahrhunderts. Und das erste Mal hier im Palais Sternberg wurde das präsentiert. Anfang des 19. Jahrhunderts, wobei denn nur ungefähr bis 1871, dann wurde sie nochmal komplett umgestaltet. Noch ein kleiner Tipp, wenn ihr der Menschenmassen überdrüssig seid, dann kommt hierher. Hier ist es total leer. Liz und ich sind komplett alleine. Wie ihr bemerkt habt, sind wir nicht mehr zur Bibliothek gegangen. Wir waren zwar oben, aber die Bibliothek macht eine Mittagspause. Aber so lange wollten wir nicht warten, deswegen sind wir weiter runter in die Stadt gefahren. Wir sind hier im Militärhistorischen Museum von Prag, was angeschlossen ist an dem Militärinstitut in Prag.
Wir waren jetzt gerade in der Ausstellung von dem 15. Jahrhundert bis hin zum 17. Jahrhundert und wir wollen uns noch mal weiter umschauen. Übrigens, der Eintritt ist hier kostenlos. Ein sehr interessantes Museum und auch sehr anschaulich, wie ihr gerade sehen konntet, im Bereich des Ersten Weltkrieges. Von dem Zweiten Weltkrieg gibt es auch noch eine Etage, aber dort wollte ich selbst nicht filmen. Wir werden uns jetzt mal einen Bus, Straßenbahn oder eine U-Bahn suchen, wo wir denn noch hier zu einem historischen Friedhof kommen. Wir haben es jetzt endlich hier hoch geschafft. Einer der größten historischen Orte hier in Prag, weil hier entstand mal eine Burg, die ihre Blütezeit hatte, die erste Blütezeit im 11. und 10. Jahrhundert. Viel von der Burg gibt es nicht mehr. Achso, den Namen schreibe ich mal unten hin, weil den kann ich nie aussprechen. Aber auf dem Gelände der ehemaligen Burg wurde 1869 ein Friedhof errichtet und hier sind über 600 bekannte Persönlichkeiten aus der Tschechischen Republik begraben. Und es ist wohl auch der bekannteste Friedhof hier in Prag. Wie ihr gerade gesehen habt, waren wir hier auf dem bekannten Friedhof und dort habe ich euch ein Grab gezeigt. Das war von Smetana und passend zu Smetana hat das Glockenspiel hier die Moldau gespielt. Übrigens war gestern der Todestag von Smetana und darum waren auch so viele Kränze dort. Also das hier oben, also ich blende den Namen hier unten nochmal ein, weil den Namen kann ich immer noch nicht aussprechen, ist wirklich zu empfehlen. Es ist ein wunderbarer Ort. Wir haben auch noch ein kleines Bistro-Café gefunden, wo wir noch was zum Abendessen konnten. Etwas Kleines, ja, relativ klein. Wir hatten Burger. Liz hatte den vegetarischen mit einem Pilzpatty und ich hatte den Beef Burger mit Jalapenos. Super lecker, wirklich zu empfehlen. Das wird auch so das letzte sein, was wir heute Abend noch so unternehmen und entdecken möchten.
weil morgen geht es wieder nach Hause und wir müssen noch unsere Sachen packen. Darum beende ich hier jetzt das Video. Es war wieder mal schön, dass ihr dabei gewesen seid und ich würde mich über einen Daumen hoch oder einen Kommentar von euch sehr freuen. Vielleicht habe ich euch damit auch eine Anregung gegeben für eine Reise nach Prag, entweder zum wiederholten Mal oder zum ersten Mal wie wir. Dann habe ich euch ja schon ein paar Plätze gegeben, die ihr euch definitiv anschauen könnt. Hier oben ist übrigens sehr ruhig, ist auch nicht so überlaufen. Ich weiß das nicht, wie es im Sommer ist, aber es war sehr schön, ein sehr schönes Gelände. Aber das soll es denn auch für dieses Mal wieder gewesen sein. Wer neu ist hier, lasst doch gerne ein Abo da. Und dass ihr nichts mehr verpasst, drückt auch das Glöckchen daneben. Denn heißt es für mich, wie immer zu sagen, bleibt schön gesund und tschüss.